Der Fritoswerte! Oh verdammt! Wäre er bloß abgehauen! Geh runter! Schau von der Mausoleum! Auf in die Tower! Das ist der einzige Weg durch! Wenn ich auf die Koffe stehe, kannst du ihn aufhören? Das ist jemanden der Wahrheit! Ja, ich lauf! Ich lauf! Hey Max, gib die Waffe auf, du Knalle! Geh runter! Nein! Das war knapp! Geh runter! Geh runter! Auf die Städte, Mann! Hä? Auf die Städte! Geh runter! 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 Geh runter, Mann! Hä? Wie gesagt, ich dachte, ich kann jetzt da rein, um die Scharfschützen auszuschalten, aber ja, okay! Können wir auch von hier erledigen! Der nimmt keinen aufs Korn! Ah, jetzt kann ich da rein, oder was? Ja, okay, das ist aber ein bisschen blöd! Wir kamen hier hier, um zu schützen. Nicht sehr erfolgreich, wie es sich aussieht. Geh runter! Geh runter! Als opposed zu, was? Disco-dance? Shut the fuck up, Half-Cast! Geh runter! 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 Das ist das, was du f***ing Jokers. Move! Hey! Demarko! Das war's. Ich bin mein einzig Kind. Hör, ich bin sorry. Fuck you! Sorry für deine Verlust. Aber dein Kind wurde in der Behandlung gebetet. Ein Behandlung er begonnen. Shut your fucking mouth! Shut up! Shut up! Shut up! No! Fuck you. You killed my son! You fucking spick! You killed my son! Dig! Now! I have to admit, I almost felt bad for the guy. Dig! Sure, he had lived a bad life. But I of all people knew that living with this grief would be payment enough for any sins. Still, perhaps not so bad that I was prepared to dig my own grave and let these goombas kill me without even getting some dirt on their hands. Your body ain't gonna bury itself! Dig, motherfucker! I didn't want to tell the guy there were 45 other bodies in the cemetery that weren't receiving their Christian rites. I figured the Gravedigger Act would buy us some time. I'm getting tired just watching you! Where are you going? I'm dying! You alright? Yeah, I'm fine. Alright, follow me. Alright, follow me. Oh! I thought you should have been off. Oh! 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 Oh, it was going wild. Oh! So, another one is two� Oh! Dinny Gognitti I didn't think there was enough of him left to fill a grave. Poor son of a bitch. His antics had brought the once great house ofиксinelo to it's knees, and they were still struggling to stand up. Was? Stay where you are! I need cover! Go get it! War so klar. Ich war gerade total unkonzentriert. Ah. Wer war er denn? Der kommt hier einfach angeflitzt. Der war auf Drogen glaube ich. So. So. Der muss auf Drogen gewesen sein. So. Der muss auf Drogen gewesen sein. Wenn der Weg ist. Zerblaue ich erstmal den Schuppen hier gerade. Und dann nochmal nach Munition zu gucken. Oder sonst irgendwas. Mal hier zum Beispiel. Aha. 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 Mit so ein paar Aspirin von mir haben. Schließlich hast du gerade eine Schuppe in den Kopf gekriegt. Leider nicht. Ihr sagt nichts. Morg. Wie wichtig. Ja. Da. Ach. Boah. Boah. Das war so gut gerade. Bis auf den letzten Haini da. Oh man. Ja. Von vorn oder was. Boah. Das ist ja richtig Assi gerade hier. Okay. Oh, man. Oh. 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 War der vor nicht einer mehr? Naja egal. Saying goodbye is painful. Die Pizza sieht auch gut aus. Ich würde ja auch etwas essen zwischen den ganzen Leichen. Sehr appetitlich. Okay ich muss kurz aus... Ach verdammt wollte ich gar nicht machen. Das muss ich kurz ausprobieren. Okay gut. Nur so. Einfach nur so. Hey. Psst. This way. Up there. Go on. Go. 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 You can go first. What a gentleman. Thank you. This place looks about as good as any to make a stand. At least the coroner won't have to go far to go to work. Like I said, Paso's always had a good sense of humor. We gotta find a phone. I got a connection in Queens who can help us. Huh. Alright. Spread out! And clear every room before you move on. We don't wanna miss these damn fools. Our S.O.S. was gonna have to wait. Our S.O.S. was gonna have to wait. Ahem. Eine Winniege. Zwei Winniege. Zwei Winniege. Zwei Winniege. Zwei Winniege. Zwei Winniege. Das gibt's doch gar nicht. Muss ich jetzt echt hochlaufen und den holen? Oh nein, das gibt's doch gar nicht. Mann. Mann. Er hat einen Schrauben auf mich, Mann! Er hat einen Schrauben auf mich! Majest Du beim Rettbewerb! Ah, los jetzt, Max, seh zu. Was, wieso, wieso ist das denn schon wieder gescheitert, Mönch? Ah. Wenn ich da hinziehe, dann guckt er einfach nicht. Shit. Da. Nee, geht nicht. Da, es funktioniert nicht, ich muss da hochlaufen. Boah, das gibt's doch gar nicht. Das kann doch nicht wahr sein, ey. Jetzt, ey, ich kann Bock mehr auf den Quatsch. Ich kann hier nicht gehen, Max. Ich muss da hochlaufen und wegziehen. Ich bin jetzt echt genervt gerade. Ich war ja so klar. Ich war ja so. Ich bin jetzt da. Fuck. I'm back and die. Please. Holy shit. Oh, no, we're done. Fuck. Who wants to fail? Blow your own head over. Fuck this. Let's do it. Ich bin eben doch gerade voll in die Mitte von den ganzen Pennern reingesprungen. Noch schlechter hätte man gar nicht stehen können. Ich denke, ich werde gut sein. Ja, für ein bisschen. Ich werde jemanden, ein bisschen Hilfe und wir gehen. Hey, hey, das ist mir. Wir müssen wirklich aus New Jersey rausgehen. Ja, da sind wir heißen. Wir haben, wie eine halbe von der New-Jerse-Mam nach uns. Und ein kümmer in Hoboken. Was ist hier? Hier bin ich wieder, in der Mitte des Welt. Und noch einmal auf die Fünfte der Frauen, die ich sollte sich schützen. Die einzige Unterschiede ist, dass ich nicht verstehen. Die Sprache! Geh, geh, geh da! Geh, geh, geh da! Geh da, geh da! Geh da, du Amerikaner! Was ist hier passiert? Was ist hier passiert? Geh da, du hier passiert? Geh da, du hier passiert? Geh da, du hier passiert. Geh da, du hier passiert! Geh da, du grieger! Geh da, du grieger! Das stimmt, ich könnte ein blieb. Aber hier ist die Sache. Ich bin nicht so gut wie ich sehe. Ich bin nicht so gut wie ich sehe. Ich bin nicht so gut wie ich ehrlich sagenхt. Ich bin nicht so gut wie ich es. Ich glaube es, ich hab kein Mensch entschieden! Ich habe die richtige Zeit in der Abente bei uns auf dieser Straße gemacht, verabildo. Ich habe die richtige Zeit, er관'ut. Ich hab auch, ich hab getan! Ich habe das Gleiche geliebte. Ich habe die Universität geholfen gemacht! Ich habe die Neustadt gemacht! Ich habe das Letzte gesドetInnen gemacht! tot ist, kann ich auch gar nicht glauben. Das kann doch nicht sein.